Weiter gehts mit unserer kleinen Schifffahrt. So, bald müssen wir über unsere kleinen Stadt vorbeikommen. Untertitelung des ZDF, 2020 Äh, was ist das? Ach so, das ist es ja. Wir haben ja da so eine Riesenbrücke, die ins andere Gebiet führt. Schon cool, letztendlich, wie das so aussieht, wenn man hier mal vorbeifährt. Natürlich können wir nicht gleich hier vorne anfangen. Oh, oh, oh! Wenn wir jetzt hier irgendwie was finden würden, wäre das schon cool. Wenn wir jetzt hier irgendwie was finden, wäre das schon cool. Wie sieht es denn damit jetzt aus? Nur wieder so ein doofer Fluss, verdammt. Und... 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 Warte mal... Und... Dreck! Selbst bei dem Hinsetzen macht er das nicht mehr ordentlich hier. Die Geräusche hat er noch drin. Und... Und... Ist das hier eine Halbinsel? Scheiße! Ich hatte ja echt... einen kurzen Moment Hoffnung... Oh, fuck! Fuck, fuck, fuck! Shit! Ich frage mich, ob man hier irgendwas draus machen kann. Wir haben Danke ein Stück... Hier haben wir was... didn't... Ihr habt ein Stück weit neben der hier noch mal dass wir hier bauen werden ich meine das könnte man ja noch mal durchtrennen und dann wäre hier überall wasser ich glaube letztendlich wäre es auch wieder zu krass hier ach mann so bis hier würde mir das eigentlich schon reichen ich fahr mal wieder zurück vielleicht sind das war das auch einfach falsch angegangen vielleicht müsste ich einfach eine kleine reise machen dort noch mal ein tor aufbauen und da wo wir rauskommen vielleicht finde ich da irgendwo eine schöne insel ach mann ich bin ein wenig deprimiert so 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 wir sind wieder da okay und da geht es ins landes immer vielleicht müssen wir wirklich in die richtung aber ich glaube hier kommt auch nichts weiter hier ist die lagune und das war es dann nämlich auch so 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 wir laufen in der nächsten folge weiter mit etwas glück finden wir auch was spitze eb danke mich bis dann so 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 so